Heute würde ich gerne weiter ins Detail gehen, wenn wir über unser zukünftiges Forschungsthema sprechen, nämlich Smart Data Ecosystems. Wir haben das ja schon an anderer Stelle besprochen. Smart Data Ecosystems ist der Oberbegriff dafür, dass wir in Ökosystemstrukturen, also unter Kooperation von verschiedenen Teilnehmern, Daten bestmöglich nutzen, um einerseits Innovation zu ermöglichen, die aus dem Zusammenfügen der Daten entsteht, daraus dann letzten Endes auch über die Nutzung von agentischer Technologie die Wettbewerbsfähigkeit von Unternehmen zu steigern und drittens natürlich das Beste aus KI und Daten zu machen für den Wohlstand in diesem Lande. Und Smart Data Ecosystems ist ein relativ großes Forschungsfeld, was wir strukturieren, indem wir eine Architektursicht halt einnehmen. Also man kann typischerweise komplexe Phänomene wie eben Smart Data Ecosystems insofern handhabbar machen, dass man sie in Architekturebenen zerlegt. Und bei Smart Data Ecosystems haben wir sicherlich mindestens 4 dieser Ebenen. Also man hat oben angefangen, letzten Endes eine Ökosystemsicht. Man hat darunter dann eine Sicht der Dienste, die entstehen über agentische KI und die Nutzung von Daten. Früher hätte man auch gesagt Applications oder Apps oder so etwas. Dann hat man in der dritten Ebene die Ebene die aus unserer Sicht wichtigste befähigende Ebene, nämlich derjenigen der Daten und der KI an sich. Aber am Ende reden wir über Software und diese Software muss irgendwo laufen auf einer Infrastruktur für solche Ökosysteme oder eben halt Daten- und KI-Infrastruktur, wie das manchmal auch genannt wird. By the way, ich glaube, das erste Mal, dass diese Dateninfrastruktur für KI in dem öffentlichen Diskurs Erwähnung fand, war schon 2018 in der damaligen KI-Strategie der Bundesregierung. Da wurde nämlich auch schon gesagt, man braucht tatsächlich so eine Infrastruktur, um Daten austauschen, nutzen zu können, damit man eben KI einfach gesagt befüttern kann. Und heute möchte ich mich tatsächlich konzentrieren auf diese unterste Ebene, also auf die Infrastrukturebene. Derjenigen Ebene, ich habe eben zwar gesagt, Daten und KI sind wahrscheinlich die wichtigste, aber ehrlich gesagt, ohne die Softwareinfrastrukturebene läuft gar nichts, weil am Ende sprechen wir eben halt von Softwarediensten, die eben halt auf Infrastruktur laufen müssen. So, wenn wir uns also diese unterste Ebene anschauen, haben wir häufig Cloud-Infrastrukturen. Genauer gesagt reden wir seit einigen Jahren von dem sogenannten Edge Cloud Continuum und das möchte ich ein bisschen erläutern. Passend zu eigentlich der Idee von Ökosystemen, dass Dinge nicht zentriert sind, dass Ressourcen nicht zentriert sind in einer Hand, gilt das auch für die Cloud-Infrastruktur. Wir haben also wenn man so will, ein Netzwerk, auch ein Ökosystem von unterschiedlich großen und miteinander agierenden Cloud-Ressourcen. Wir kennen alle Cloud-Plattformen als, sagen wir mal, relativ große Infrastrukturen, die typischerweise auch in großen Rechenzentren vorgehalten werden. Können wir uns noch darüber unterhalten, welche davon private und public sind, also welche nur für einzelne Unternehmen genutzt werden oder welche auch öffentlich genutzt werden, beziehungsweise auf öffentlichen Rechenzentren laufen und nicht auf privaten Rechenzentren. Und auf der anderen Seite dieses Kontinuums haben wir dann auch Infrastrukturen, die auf Geräten laufen, also zum Beispiel auf Industriekameras, die in Distributionszentren zum Beispiel von Amazon oder Zalando verwendet werden, um tatsächlich halt auch Stückgut, also im Prinzip Pakete automatisch zu erkennen. Und in der Mitte haben wir dann eben halt Softwareinfrastruktur, die zum Beispiel Daten poolt in einem Distributions- oder Verteilzentrum von Amazon, um bei dem Beispiel zu bleiben, oder von Zalando oder von wem auch immer. Also wir haben also im Prinzip halt tatsächlich ein Kontinuum, eine Kette, ein Netzwerk von Softwareinfrastrukturen mit unterschiedlicher Leistungsfähigkeit. Es ist nochmal ganz wichtig, dass wir uns auch gewahr werden, worüber wir eigentlich tatsächlich reden, wenn wir von diesen Infrastrukturen, Rechenzentren oder Recheninfrastrukturen halt sprechen. Und da sind klassischerweise, wie wir das eigentlich schon seit 40 Jahren der klassischen Rechnerarchitektur halt kennen, 2 Dinge ganz besonders relevant, nämlich einerseits die Rechenkapazität, also im Prinzip die
CPUs oder GPUs, wenn wir insbesondere im KI-Zeitalter unterwegs sind, also Prozessorkapazität, wenn man so will, und auf der anderen Seite Speicherkapazität. Das sind zwei nach wie vor ganz wichtige Ressourcen, die wir auf allen oder in allen Ausprägungsformen dieses Kontinuums halt vorfinden. Also klar haben wir bei Cloud-Rechenzentren riesige Mengen von einerseits GPUs, aber auf der anderen Seite auch von Speicherkapazität. Wir haben dann moderate Kapazitäten eben beispielsweise in solchen Fog-Environments, wie man das auch mal sagt, oder mittleren Infrastrukturkapazitäten, wie eben bei einem Distributionszentrum sozusagen, also die Infrastruktur, die Daten poolen kann aus eben genau diesem Rechenzentrum und dann eben halt zum Beispiel in eine größere Cloud auch weiterverteilt und von dort Daten bezieht. Aber wir haben natürlich auch at the edge oder on the edge, je nachdem, wie man das nennt, also da sozusagen an den Ecken, an den Enden des Internet, wenn man so will, eben genauso Kapazitäten, insbesondere in Bezug auf Prozessorkapazitäten und eben auf Speicherkapazitäten bezogen. Also eine Industriekamera hat eben halt auch leistungsfähige Prozessoren heute, sodass man dort auch Dinge ausführen kann und sagen wir mal, wenn wir über KI reden, halt auch Modelle auf diesen Prozessoren halt laufen lassen kann und beispielsweise auch Inferenz, also die Nutzung dieser Modelle zum Beispiel zur Erkennung der Pakete direkt auf der Kamera machen zu können. Also das ist halt ein sehr großer Vorteil. Die Edge ist relativ heterogen. Das bezieht sich eben nicht nur auf Industriekameras, sondern man könnte auch sagen, eigentlich ein modernes Auto, was schon erste Funktionalitäten hat für autonomes Fahren, ist auch eine Edge. Oder irgendwo ein LKW von Liebherr, der irgendwo in der Mine eingesetzt wird, oder ein Bus oder so etwas. Also all diese Kapazität in Form von Prozessorkapazität und Speicherkapazität ist eben halt total verteilt in diesem Kontinuum. Und nochmal, das entspricht ja auch der Idee von Ökosystemen. So. Also wir haben auch letzten Endes halt, muss man sagen, glaube ich, natürlich immer eine fortschreitende Entwicklung. Also Moore's Law, natürlich entwickelt sich halt die Kapazität, die Leistungsfähigkeit dieser Hardware unheimlich schnell halt weiter. Aber im Grundsatz sind sich eigentlich alle einig, dass man also dieses Edge-Cloud-Kontinuum irgendwo als die unterste Ebene von solchen Ökosystemen halt hat. So, jetzt ist halt die Frage, was ist da jetzt eigentlich dann zu tun oder was ist da jetzt eigentlich wichtig? Naja, wir haben schon gesehen, dass wir ganz unterschiedliche Akteure auch über dieses Edge-Cloud-Kontinuum zusammenbringen müssen. Und insofern ist es eben auch wichtig, dass wir in irgendeiner Art und Weise Vertrauensmechanismen auch in diesem Edge-Cloud-Kontinuum verteilen. Also wir müssen Akteure, die diese Ressourcen, also Speicher und Prozessorkapazität nutzen wollen, die müssen sich irgendwie identifizieren, müssen authentifiziert werden und autorisiert werden, das zu tun. Also wir brauchen Identitätsmanagement, klassische Trust-Mechanismen. Auf der anderen Seite ist es dann auch so, dass wir eben, dadurch, dass wir natürlich eine verteilte Architektur haben, irgendwie auch Interoperabilität herstellen müssen. Also Interoperabilität von grundlegenden Diensten, also zum Beispiel Datenspeicher in diesem Kontinuum und letzten Endes diese Dienste auch auffindbar machen müssen. Also blöd gesagt, man braucht irgendwie einen Katalog, wo man weiß, was man wo finden kann, nicht wahr? Wir haben also eine hohe Anforderung an einerseits Vertrauen und an Interoperabilität. Interoperabilität hat auch immer sehr viel damit zu tun, dass wir auch, sagen wir mal, verhindern wollen, dass man Login-Effekte halt hat. Das ist beispielsweise auch eine der nach wie vor gültigen Motivationen für Entwicklung wie Gaia, dass man eben halt tatsächlich in so einem Kontinuum solche Cloud-Ressourcen für smarte Datenökosysteme wie eins nutzen kann und eben keine Login-Effekte hat, dass man eben halt switchen kann und dass man eben halt auch unterschiedliche Ressourcen von unterschiedlichen Anbietern nutzen kann. Ne? Also genau, also Vertrauen, Interoperabilität sind 2 Punkte. Für uns als ISST hat sich in den letzten Jahren herausgestellt, dass der dritte Punkt, ich will gar nicht sagen, mit der spannendste ist, aber da, wo einfach noch viel offen ist, so will ich es vielleicht mal formulieren, nämlich das betrifft die Koordination und das Management dieses Edge-Cloud-Kontinuums. Und wir haben hier einfach eine ganze Reihe von Einflussfaktoren zu berücksichtigen, um sozusagen eine optimale,
eine gute Verteilung von Anforderungen, von Lasten und Kapazitäten in diesem Edge-Cloud-Kontinuum zu erreichen. Und dabei ist es ganz wichtig, dass wir eine Reihe von Einflussfaktoren kennen und ihre Wechselwirkung. Also ich will vielleicht nicht alle nennen, aber vielleicht einfach ein paar mal diskutieren. Das eine ist, wir haben sicherlich einfach eine gewisse Ressourcenbeschränktheit. Also ich kann tolle Sachen machen auf einer Industriekamera, aber ich kann natürlich keine großen Modelle trainieren, weil dafür einfach die Prozessorenkapazität nicht reicht. Ich kann kleine Modelle dort vorhalten und halt nutzen, aber ich habe natürlich eben halt eine Ressourcenbeschränktheit. Also das ist ein Punkt. Also ich habe ein klassisches BWL-Thema, ich habe mit beschränkten Ressourcen zu tun und die sind unterschiedlich in diesem Edge-Cloud-Kontinuum. Das andere ist auch, es gibt sowas wie die Naturgesetze, nicht? The Laws of Physics. So, ich habe Latenzen und wenn ich, sagen wir mal, wirklich Echtzeit-Interaktionen haben will, kann ich es mir teilweise nicht leisten, Anfragen zu starten an ein großes Cloud-Rechenzentrum, weil einfach die Anfrage zu viel Zeit kostet und die Antwort auch nochmal wieder zu viel Zeit kostet. Also Latenz ist halt ein wichtiges Thema, insbesondere wenn wir an Dinge denken wie autonomes Fahren und ich muss jetzt direkt Entscheidungen treffen, dann muss ich einfach Kapazitäten haben an der Edge, weil es einfach physikalisch nicht geht. Es dauert zu lange, um, sagen wir mal, Anfragen und Antworten bearbeiten zu können. Wir hatten eben schon, also das sind zwei Gründe, also Ressourcenknappheit, Latenz, physikalische Gründe und das andere ist natürlich auch, dass man, dritter Grund ist Souveränität. Ich will vielleicht gar nicht unbedingt alle Dinge immer mit dem großen Mutterschiff sozusagen teilen, weil vielleicht das an einem anderen Wirtschaftsraum betrieben wird, weil es vielleicht unter Regularien steht, die ich nicht gut finde. Denken wir an den US Cloud Act zum Beispiel, der US-Behörden gewisse Rechte einräumt, um an Daten zu gelangen von Kunden von Cloud-Service-Providern, selbst wenn der Betrieb dieser Cloud-Lösung eben nicht in den USA stattfindet. Also Souveränität ist ein weiterer Punkt, also der dritte. Und dann ist der vierte Punkt zum Beispiel auch Auslastung. Nicht? Also ich halte gewisse Ressourcen vor, Rechenkapazitäten, Speicherkapazitäten und. Wir stellen aber fest, dass in den meisten Fällen, gerade bei großen Cloud-Dienstleistern, eigentlich immer mit einem Peak geplant wird, aber über die Zeit eigentlich, diese Peaks gar nicht ausgeschöpft werden. Also wir aus Anwendersicht, wir bezahlen eigentlich zu viel, wir bezahlen Geld für zu viele Ressourcen, die wir eigentlich gar nicht brauchen. So, und die richtige Verteilung der Lasten und der Kapazitäten in diesem Cloud-Edge-Kontinuum ist etwas, an dem wir sehr stark arbeiten, weil wir hier einfach aus der Sicht der einzelnen Nutzer optimal erreichen wollen. Die sind dann häufig letzten Endes kostenoptimal, plus eben halt auch, sagen wir mal, sicherzustellen, dass man seine Anforderungen erfüllen kann. Und auf der anderen Seite müssen wir uns auch nichts vormachen, ist eben halt auch Energiekosten. Wir müssen halt schauen, dass wir letzten Endes auch aus energetischen Gründen eben halt möglichst nur so viel oder die Ressourcen, die wir vorhalten, auch tatsächlich halt gut auslasten. Also man sieht, es ist ein sehr vielschichtiges Thema, insbesondere auch höchst relevant, weil Cloud-Architekturen einfach der Standard sind für Softwareinfrastrukturen, nicht nur in der Zukunft, sondern faktisch auch heute. Und wie gesagt, für uns ist eine ganz interessante Frage, wie man in Smart Data Ecosystems das sich daraus ergebende notwendige Cloud-Edge-Kontinuum so gestaltet und vor allen Dingen die Ressourcen daran so koordiniert, dass man eben halt kostenseitig im Sinne eines Ökosystems im Optimum ist für alle Akteure. Schwierige Frage. Und auf der anderen Seite dann eben halt die Anforderungen erfüllt, auch in Bezug auf Souveränität, auf Latenz und eben halt auch auf Ressourcenverfügbarkeit, das muss man auch sagen. Also ein spannendes Thema und wir sind sehr froh, dass wir da mit unseren Partnern dran forschen können.